Es ist echt schön, dass ihr alle da seid. Allein darauf können wir doch schon mal anstoßen. Also, cheers! Cheers! Cheers. Stimmt was mit deinem Sekt, ne? Doch, doch, alles gut. Ich möchte nur gerade keinen Alkohol trinken. Ach was, ich glaube, du brauchst einfach nur einen besseren Grund. Also, auf die Liebe! Auf das Leben! Auf die Leber! Auf gar keinen Fall. Das war gut. So, jetzt nicht lang schnacken. Komm in Gang! Nein, ich trinke nichts. Hä? Bist du etwas zum Islam konvertiert? Das hört man ja immer wieder. Nee. Du machst doch nicht etwa Dry January, oder? Dieser bescheuerte Internettrend, das habe ich auf OnlyFans oder Instagram gesehen. Dry January? Ich bin ja eher für Dry Gin. Super lecker und super dry. Nee, danke. Whisky. Ah. Wodka? Gar nichts. Ja, dann weiß ich auch nicht. Tja. Also irgendwie bist du heute ganz komisch drauf. Mach dich doch mal locker. Psst. Ich glaube, sie ist schwanger. Schwanger? Warum sagst du das denn nicht gleich? Mensch, ja, das freut mich aber für euch. Ja, darauf trinken wir. Ja. Hä, nee. Ja, stimmt. Dafür bist du ja eigentlich auch viel zu alt. Hm. Ein Joint? Nein? Ja, kann ich verstehen. Ich guck's auch viel lieber. Leute, ich mach einfach nur mal eine Alkoholpause. Ja, aber doch nicht heute. Heute ist Cheat Day. Bam. Genau, einmal ist kein Mal. Ich sag ja immer, in dubio, Prosecco. Hört, hört. Hier so hysterisch. Vielleicht erstmal ein Schnäpschen zur Beruhigung. Nein! Also ohne Alkohol kommt sie ja gar nicht mehr klar. So, was jetzt? Zuerst in die eine Ecke deuten. Da gibt es noch mehr von Extra 3. Dann in die andere Ecke deuten. Da kann man abonnieren. Wichtig, das mit der Glocke sagen. Okay. Das mit der Glocke. Das alles bitte locker, fröhlich und entspannt. Hehehehe